So, gehen wir in Mythenmetzger rein. Mystery-Kurzmeldungen Mai 2026. Mal schauen, äh, ob er andere News hat ähm, als ich, als die ich bis jetzt habe gelesen und so. Mal schauen. Willkommen zu einem neuen Beitrag und damit willkommen zur 5. Ausgabe der Mystery Kurzmeldungen für das Jahr 2026. Das Format, in dem wir auf die Online-Ausgaben von Zeitungen blicken, in Blogs, Foren und auf Websites, um zu sehen, was es dort Neues an Meldungen aus den Bereichen Mythen und Mystery gibt und alles, was diese Themen so ein bisschen anschneidet. Aber zuerst, liebe Mythengemeinde, gibt es wie gewohnt die kuriose Meldung zum Lockerwerden. Meine Lieben, ob man nun Christ ist oder nicht, das sei einmal dahingestellt. Kann jeder für sich entscheiden, wie er mag. Es geht jetzt hier wirklich nur ums Prinzip. Der ein oder andere hier mag sich vielleicht schon mal gewünscht haben, mal mit Jesus so persönlich ein Wort zu reden. Jetzt nicht so als Gebet, sondern dass er eine Antwort erhält, und zwar in Worten von Jesus. Wie gut, dass das jetzt möglich ist. Und dreimal dürft ihr raten, wie? Genau, mit KI. Hi, Jesus. My name is Jeff, and I've been having a really hard time in life, and I'm looking for some inspiration and guidance. That heaviness you're carrying is truly felt, and I want you to know you're not walking through it alone. In the gospel. Ja, das nur mal als kleines Beispiel, damit ihr seht, wie das Ganze so ausschaut. Der Chef des Unternehmens, Ja, aber Jesus hat doch nicht so ausgeschaut, oder? Er hat doch nicht so einen perfekten Bart gehabt. die diese App nun auf den Markt bringen, das ist Chris Breed, und der erklärte, dass das KI-Modell anhand der King James Bibel sowie Predigten verschiedener Prediger trainiert wurde und dass der gute KI Jesus ganz tolle Ratschläge gibt. Aber jetzt kommt's, dieses Gespräch kostet $1,99 die Minute. Ja, das war klar, das war doch klar. Die Christen werden immer abgezogen. Aber ja, dass die das noch nicht merken, ey. Also sie merken es wahrscheinlich schon, aber sie denken, ja, sie machen das für einen guten Zweck. Jesus abzocken. Hey. Die einzigen, die Geld verlangen für ein KI und so. Ich mache das, glaube ich, auch. Soll ich das auch machen? So. Ich meine, die Leute, die sind schon dumm. Ob sie das Geld jetzt ihnen geben oder mir, spielt doch keine Rolle mehr, oder? Oder 49,99 für 45 Minuten. Ja, das ist doch genau Jesus. Ich meine, wer kennt es nicht, als er Lazarus die Wiedererweckungsgebühr in Rechnung gestellt hat oder als er Wasser in Wein verwandelt hat, danach die Rechnung der Winzervereinigung abgegeben hat. Ja, so kennt man ihn, nicht wahr? Aber nochmal, egal ob man jetzt Christ ist oder nicht, das sind Dinge, da kann man sich nur noch an den Kopf fassen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass irgendein wirklich gläubiger Christ so eine Scheiße da benutzen würde. Ja, doch, leider. Also, soll ich das fast aufmachen? Also, jedem das Seine natürlich, oder? Ich finde, wenn man an Gott glaubt, wenn man gläubig ist und alles, finde ich es gut, solange es einem gut tut. Ich habe das schon ein paar Mal erwähnt. Solange man nicht missioniert und so, finde ich es gut. Und dass man nicht sagt, alles das ist gut und alles andere ist schlecht. Aber in meiner Welt, es ist nicht so, dass ich nicht an etwas glaube. Also, es wäre ja ein bisschen, keine Ahnung. Ich glaube ja auch, also Glauben ist vielleicht ein bisschen ein hartes Wort bei mir. Es ist so, ich denke, es interessiert mich einfach. Zum Beispiel interessiert mich ja das Paranormale. Oder? Und wenn ich glaube, es gibt Geister, wieso kann ich ja auch glauben, dass es Gott gibt? Oder dass es irgendetwas Höheres gibt, das Universum oder so, keine Ahnung, nennt es wie ihr wollt, eben das Seine, und das ist auch okay so. Ich habe Leute in meinem Umfeld, die glauben an Jesus, an Gott und so, sind voll religiös. Und es gibt Leute, die sind voll das Gegenteil, und ich habe es mit beiden gut. Also ich bin weder pro noch kontra, aber wenn du jetzt wirklich in meiner Welt, das ist nicht böse gemeint, aber wenn du wirklich so gläubig bist, dass du an etwas glaubst, was in meinen Augen halt einfach eine Geschichte ist, dann kann ich mir auch vorstellen, dass du so etwas Geld bezahlst. Verstehst du, wie ich meine?
Also ich meine jetzt nicht, das ist nicht böse gemeint, das versteht man vielleicht falsch, aber es ist halt so naheliegend, oder? Dass man, es ist zum Beispiel, wenn man glaubt, 9/11 war Bin Laden, oder? Dann ist man ja auch leichtgläubig oder ist nicht so informiert. Und es gibt sicher Leute, die an Gott glauben oder an Jesus glauben, die aber auch nicht die Geschichte kennen, die auch nicht informiert sind über das Ganze. Sie glauben einfach daran. Versteht ihr, was ich meine? Und darum kann ich mir vorstellen, dass solche Leute auch in so etwas investieren würden. Und vielleicht hilft es ihnen sogar. Also sagen sie, okay, ich zahle jetzt 10 Minuten mit der KI Jesus geredet, 20 Euro bezahlt, aber es hat mir jetzt geholfen. Keine Ahnung. Versteht ihr, was ich meine? Aber in meinen Augen kann ich mir vorstellen, dass jemand solche Dinge glaubt, die jetzt auch in der Tagesschau laufend ja, ihr wisst, was ich meine. Der Mainstream blind glaubt, der informiert sich ja auch nicht richtig. Der könnte auch einfach an Gott glauben und an Jesus, ohne dass er sich da informiert. Wieso? Also von wo kommt das eigentlich, dieser Glaube, oder? Und der wird dann wahrscheinlich auch in solche Dinge einbezahlen. Das Einzige, was ich benutzen würde jetzt, das wäre meine Kryokamera. Ihr weckt mich dann, wenn es mal wieder besser wird. Kannst du lang warten? In Brasilien, in den Ortschaften Craibas, Egacy und Sombras, da haben Bauern ein größeres... Ja, aber das sehe ich so 100-mal, oder? Die Geschichten überall, vor allem in Südamerika, ich lese ja auch viel über, mich interessiert ja viel über andere Länder und so, wo man nicht so viel hat. Meistens hat man da, wenn man so Mystery-Kanäle hat, kommt es meistens aus Amerika oder England und so Europa, nee, und so, aber mehr Amerika. Und ich finde es viel interessanter, mal auch andere Länder, wo ich nicht so viel mich befasse, zu schauen, was dort so abgeht. Und so Südamerika ist krass, Brasilien, die sind gefühlt jeder zweite Tag etwas. Und Argentinien, Peru, Chile und so, wenn ich dort ein bisschen lese, so viel mal kommen die Berichte über Chupacabras, über ausgesaugte Tiere, ohne einen Tropfen Blut, aber alles noch sonst vorhanden. Oder über so komische Kreaturen. Das sind so Fake-Videos. Aber zum Beispiel, wenn es um paranormale Dinge geht, da kann man zum Beispiel indische Videos nicht anschauen. Indische Kanäle, die sind zu 99% das schlechteste Fake, den es gibt. Oder es gibt sicher auch dort gewisse Dinge, die vertrauenswürdig sind, aber Indien ist so, zu 99% finde ich dort nur immer Müll. Oder? Und in Brasilien und Südamerika findet man zu 99% solche Dinge, wirklich. Aber sie haben dafür auch viele so Geistererscheinungen und so, vor allem Geister an Kirchen, Klosters und so, ein paar Mal. Also ja, sehr interessant. Sie befassen sich auch viel mehr damit. Und das muss ich den Amerikanern auch zum Beispiel gut heißen, dass man dort so Nachrichten, wenn man über Geister redet, über das Paranormal oder so, dass das nicht einfach so wie bei uns als Idiot gezeichnet ist. Ich habe zum Beispiel einmal ChatGPT gefragt, such mir ein paar ja, so wie Mythenmetzger, so Mystery News, oder? Ich schaue viel Mythenmetzger, oder wenn ich mich befasse, dann lese ich irgendwelche Bücher darüber oder Berichte oder Dokumentationen, sind meistens in Foren oder sonst irgendwie auch schwieriger zu finden, und ich lese halt nichts, wo ich nicht auch 2-3 Berichte dazu habe oder 2-3 Geschichten dazu habe, oder? Und ich habe bei ChatGPT eingegeben und bei uns in der Schweiz gibt es einfach nichts. Es gibt Geisterjäger, irgendwie ghosthunters.ch, aber sonst gibt es nicht. Und ich bin halt nicht so Fan von Leuten, die sich selber Geisterjäger nennen. Oder ich schaue auch eigentlich nicht gerne Kanäle, wo irgendwie Paranormal Investigator heißen oder so und Geisterjäger und so. Das finde ich, da ist ja das Inszenieren ist ja da vorgeschrieben, weil das
findest du ja nicht jeden Tag irgendwo einen Geist in der Ecke, oder? Also, ja, wenn sie in diesen Kanälen nur würden so Untersuchungen machen und sagen, ja, mal schauen, aber die zu 99% faken die alle und Geld verdienen mit Geisterjagd, außer du machst YouTube-Videos, finde ich es etwas anderes, wenn du sie nicht fakest, aber so Führungen geben und dich auszubilden lassen als Geisterjäger und so, denke ich mir, ja, okay, komm, da kann ich auch den Jesus-KI holen, oder? Das Problem, und dieses Problem, darüber berichte ich ja schon seit langem, aber das wird halt immer mehr und offensichtlich kann niemand irgendetwas daran tun. Innerhalb von wenigen Wochen wurden dort über 100 Tiere getötet. Das waren Ziegen, Schafe, Schweine und Kaninchen. Und alle fällt Blut, 100%. Die haben alle etwas gemeinsam. Die haben Einstichwunden am Hals. Aber es gibt eben kein Blut in der Nähe und zum Teil waren die Tiere dann blutleer. Es gab ein paar Aufnahmen einer Überwachungskamera. Da wurde in der Nacht bei einer Herde ein hundeähnliches Wesen gefilmt, allerdings sehr unscharf, so dass man eben nicht erkennen konnte, worum es sich dabei handelte. Die Einheimischen dort, die sind... Ja, das ist immer, also das ist halt auch so ein Phänomen, oder? Das Bigfoot und Chupacabras und so Pale Crawler und so, dass die immer unscharf gefilmt werden. Darum ist das auch, kann man so sagen, hey, dann ja, ich meine, dann kann es alles Mögliche sein, oder? Davon überzeugt, dass es der Chupacabra ist. Ein Tier aus verschiedenen Legenden oder eben auch aus Sichtungsberichten, das anderen Tieren das Blut aussaugt, so wie es in diesem Fall hier zu sein scheint. Bei allem Glauben oder Unglauben an die Existenz des Chupacabras muss es ja eine Erklärung geben, welches Tier ansonsten für diese Dinge verantwortlich sein könnte. Ein Sprecher, der sagte, so etwas haben wir hier noch nie gesehen. Alle haben Angst. Die Tiere kommen allesamt auf seltsame, unbekannte Art und Weise zu Tode und sind blutleer. Ja, das frage ich mich halt auch. Also, es ist ja nicht der erste Fall, oder? Aber ist es eigentlich möglich, dass es so ein... Also, man hat jetzt nicht alle Tiere natürlich gesehen, oder? Vielleicht stimmt das auch gar nicht. Das sind vielleicht, ja, keine Ahnung, hat vielleicht eine riesen Wunde hier und wurde halt einfach ausgesaugt, oder? Und das verschweigen sie uns und so. Aber wenn das jetzt stimmt, was wäre das möglich, dass es ein Tier gibt, das einfach Zähne rein, also so aussaugt, wie ein Vampir, und dann verschwindet, wie eine Mücke zum Beispiel. Eine riesen Mücke, bam. Oder? Ich kann mir schon vorstellen, dass das irgendein Tier gibt, so, weil man weiß ja nie, also es muss ja irgendwie eine Erklärung geben dafür, oder? Wir kommen jetzt zu einer Sache, von der ich denke, dass wir uns da relativ einig sind, dass man die nachts nicht hören will. Einwohner einer Gemeinde in Georgia, die rätseln über etwas Seltsames, das in einer Nacht passierte. Das waren die Einwohner von Savannah und die wurden durch ein Geräusch geweckt. Dieses Geräusch, das war extrem beunruhigend. Ich glaube, das habe ich auch gelesen. Das sollte aber, so viel ich weiß, ich habe da, glaube ich, auch ein kurzes Video dazu gemacht und ich ging davon aus, dass dort im gleichen Zeitraum Raketenstarts waren und das dann so laut war. Aber wir hören uns das gleich noch an. Es gibt keine Erklärung, woher dieses Geräusch stammen konnte. Ein in der Nähe gelegener Militärflughafen, der streitet jegliche Ursache ab, also dass es durch sie irgendwie entstanden wäre. Das Ganze dauerte 20 Minuten und in dieser Zeit, da wiederholte sich dieses Geräusch ständig und mal wurde es lauter, dann wieder leiser, als ob es sich entfernen würde. Und herbeigerufene Polizei, die hatte keine Möglichkeit, das Ganze zu orten. Ich habe mir das Ganze jetzt mehrere Male angehört und ich glaube, ich kann sagen, was die Ursache dafür ist. Aber erst hören wir uns das Ganze mal an. Overnight. Sounded Overnight. sounded das hört so wie ein Traktor an. Aber ja, es ist vielleicht wirklich die gleiche Geschichte, weil ich weiß nicht, wie Raketenstarts sich anhören, oder? Aber
Ja, oder Bohrungen unter der Erde. Ja, und so ging das 20 Minuten in dieser Nacht, wurde mal lauter, mal leiser, hörte sich näher oder entfernter an. Und niemand weiß, was es ist, aber ich habe es herausgefunden. Und zwar, hat jemand von euch mal den Film Godzilla gesehen, die Neuverfilmung? Nein. Wenn der geschrien hat, okay, lassen wir das. Der bekannte Whistleblower Matt Gaetz, der behauptet, die USA hätten ein Programm zur Zucht von Außerirdischen, beziehungsweise zur Zucht von Hybriden aus Außerirdischen und Menschen. Matt Gaetz, das ist ein ehemaliger Abgeordneter und angeblich wurde ihm das zu seiner aktiven politischen Zeit so mitgeteilt. Im Gespräch in einem Podcast, einer Sendung, die The Benny Show heißt, da stellte er diese Behauptung auf. Er hätte diese Informationen von einem anonymen Informanten erhalten. Und Ziel dieses Projektes, das sei die Erschaffung von Mensch-Alien-Hybriden gewesen, um die Kommunikation der Menschheit mit Angehörigen außerirdischer Rassen zu erleichtern. Wörtlich sagte er, ich wurde von jemandem in Militäruniform. Ja, das kann ich mir auch gut vorstellen, dass irgendetwas muss ja dabei sein. Aber irgendwie, wirklich, ich habe langsam das Thema Außerirdische und so, ich habe es langsam satt. Jetzt, entweder bringt mal etwas oder lasst es sein. Ein Mitarbeiter der US Army über die Standorte von Hybrid-Zuchtprogrammen informiert, in denen Gefangene Außerirdische mit Menschen gekreuzt wurden, um eine Hybridrasse zu erschaffen, die die intergalaktische Kommunikation ermöglichen soll. Weiter behauptete er, dass die Menschen für dieses Zuchtprogramm aus Kriegsgebieten entführt worden seien. Es würde insgesamt bis zu 12 Einrichtungen dieser Art geben. Wer dieser Informant war, der ihm diese Informationen gab, das hält er geheim. Okay, nur damit ich... Er ist auch Republikaner, oder? Er ist dann dachte, er wäre Demokrat. Das jetzt richtig verstehe, es wird ein Programm gefahren, in dem Aliens mit Menschen gekreuzt werden, damit wir besser mit Aliens in Kommunikation treten können. Ja, das kann man schon vorstellen. Ich meine, wenn man schon sieht, was auch alles gibt mit MK Ultra und mit sonst diesen Versuchen, die es alles gegeben hat, mit Menschenexperimenten und Mensch-Tier-Experimenten und so, dass das, wenn sie wirklich seit Jahren schon Kontakt zu Außerirdischen haben, dass sie die auch gefangen nehmen, die Idioten, und dann versuchen sie zu züchten mit Menschen. Also ich kann mir das vorstellen, dass die so dumm sind und so Zeug machen, aber ja, Echsenmenschen. Meint ihr das jetzt optisch? Sind wir vielleicht dermaßen hässlich für andere, dass die gar nicht mit uns reden wollen? Ich würde diesen Aspekt nicht zu weit von der... Ja, das mit dem Reden ist auch immer so ein Ding. Ich meine, ganz ehrlich, wenn wir zum Beispiel, wir haben immer das Gefühl, Außerirdische müssen so intelligent sein und so. Ja, sie können ja auch intelligent sein oder sie können wie wir sein oder so, wenn man das intelligent nennt. Aber trotzdem heißt es nicht, dass man miteinander reden kann, oder? Eine total andere Wahrnehmung hat. Also ich meine, wir leben auf dem gleichen Planeten wie mit Katzen, Hunden und Ameisen und Bären und so. Niemand kann mit denen reden, oder? Man kann versuchen, ja. Es gibt ja viele, die sagen, ja, mein Hund hört auf mich. Ja, er hört auf deine Mimik. Er hört, wie du etwas sagst, oder? Aber er versteht dich nicht richtig, oder? Verstehst du? Und so ist das vielleicht mit den Außerirdischen. Und wir verstehen sie nicht und sie uns nicht. Und wie soll man da kommunizieren? Versteht ihr? Wenn sie nicht wissen, wie unsere Sprache lernen, wie wir nicht wissen, wie ihre Sprache lernen. Wie wollen wir da kommunizieren? Und vielleicht ist für sie Kommunikation gar kein Mittel. Versteht ihr? Das kann ja auch sein. Für sie ist vielleicht Kommunikation gar nicht. So was also, ich glaube auch nicht, dass ein Hund oder eine Katze kommunizieren möchte mit mir. Die möchte mir einfach Zeichen geben oder so, versteht ihr? So, wieso sollte, also, ja, darum denke ich finde einfach, wieso muss man immer alles so einsperren? Oder verheimlichen und so, wenn es Außerirdische gibt, wieso verheimlicht man das? Was bringt einem das? Hat man das Gefühl, dass wird Panik entstehen? Nur weil man all die Filme gesehen hat, von Independence Day und so Dreck.
Aber was ist, wenn Außerirdische wie wir sind oder wie Tiere sind? Handweisen, denn wer einmal Peso gesehen hat, wenn der morgens um 5 aus dem Biergarten gekrochen kommt, der kann das nachvollziehen. Ja, übrigens, welches Video wurde bei mir, also nicht gestrikt, aber Urheberrecht irgendetwas. Ich glaube, ist das Real Mystery gewesen? Nein, das sind die Hangar, oder? Die muss ich noch entblockieren. Ja, also ich werde jeden abonnieren. Jeden Kanal, den ich finde, wo ich denke, okay, das sieht noch interessant aus oder kenne ich nicht, aber hat einen gewissen Spektrum an Themen oder an Bekanntheit oder an schon mal irgendetwas gesehen. Ich abonniere einfach. Und dann gebe ich jedem eine Chance. Und wenn ich auf ein Video reagiere und der hat Urheberrecht irgendetwas drin, von irgendeinem Bild von 300 Jahren oder so, dann deabonnieren und nie mehr reagiere ich auf diesen Schmutz. Da ist so eine Meldung an mir vorbeigehuscht, die habe ich komplett übersehen, aber die möchte ich dann trotzdem noch bringen. Die stammt aus dem Januar. Vielleicht habt ihr das als Kinder erlebt. Oma starb oder Opa und es wurde gesagt, die sind jetzt im Himmel bei den Engeln. Für die meisten kleinen Kinder. Ich glaube, bei mir hat man das gar nie gesagt. Also ich weiß gar nicht, ob ich jemals darüber geredet habe, aber das mit Himmel und so, das habe ich glaube nie von meinen Eltern gehört. Ich glaube, das ist eher so im Fernsehen oder Gesellschaft so entstanden, oder? Im Himmel, ich habe mir gedacht, ja, Himmel, was mache ich im Himmel? Was ist im Himmel besser? Ich will ja da bleiben, also. Kinder ist dann alles klar, die gehen irgendwo hin, wo es ganz schön ist und in den Himmel halt, wo die Engel sind. Wir treffen uns dann auf der Lesbenwolke. Und spielen mit denen Fußball oder so. Als Erwachsener, da sind dann die Zweifel an der Existenz des Himmels etwas größer, aber die Wissenschaft hakt ein. Ein Astrophysiker der Harvard-Universität, der denkt, er hätte den Himmel entdeckt. Also den Himmel. Und er sagt nicht nur, er wüsste, dass er existiert, sondern er wüsste möglicherweise genau, wo der zu finden ist. Auf den ersten Blick scheinen Astrophysik und Religion unvereinbar. Doch es gibt da einen Harvard-Professor, Dr. Michael Gillen, der hat das jetzt überraschenderweise verbinden können. Um seine Theorie zu verstehen, da muss man das Universum erst einmal in einem größeren Kontext betrachten. Und zwar in der Geschwindigkeit seiner Expansion, also wie schnell es sich ausbreitet. Und da diese Expansion vermutlich beschleunigt ist, nimmt sie mit zunehmender Entfernung von der Erde dann ab. Befindet man sich nun weit genug draußen am sogenannten kosmischen Horizont, entfernen sich Objekte so schnell von uns, dass ihr Licht uns niemals erreichen und wir sie niemals sehen können. Das bedeutet, dass es eine absolute Grenze für das gibt, was wir jemals betrachten können. Die meisten Astronomen, die sind der Ansicht, dass Objekte jenseits dieses Punktes außer ihrer Unsichtbarkeit keine nennenswerte Bedeutung haben. Dieser Dr. Gillen hingegen, der sieht das ganz anders. Der argumentiert, dass es in dieser für uns unsichtbaren Region des Universums weder Vergangenheit, Gegenwart noch Zukunft gibt, nur Zeitlosigkeit. Laut der Bibel sei die unterste Ebene des Himmels die Erdatmosphäre. Die mittlere Ebene ist der Weltraum, die höchste Ebene ist das, worüber wir sprechen. Dort wohnt Gott. Und dieser Dr. Gillen, der behauptet, diese Region entspreche den Beschreibungen des Himmels in der Bibel und könne von immateriellen, zeitlosen Wesen bewohnt sein, den Geistern der Verstorbenen. Ja, wieso nicht? Ist ja alles möglich, keine Ahnung, aber immer das mit dem, das habe ich noch vergessen zu sagen, das mit dem Gott und so, dass wir uns so als wichtig empfinden in diesem Universum, obwohl wir wissen, wir sind ein kleiner Punkt im ganzen Universum und dass wir das Gefühl haben, wir so wichtig sind, dass jemand über uns wacht. Das ist ja auch irgendwie geisteskrank, oder nicht? Oder überheblich. Das ist eine steile These, aber da wir niemals sehen können, was sich jenseits dieses kosmischen Horizonts befindet, werden wir auch niemals wissen, was es dort gibt. Toblerone. Aber wo wir gerade so beim Thema Himmel sind,
Man kennt das ja, wenn jemand eine Nahtoderfahrung gehabt hat, dann kann es vorkommen, dass sich sein ganzes Leben, seine Einstellung zum Leben komplett ändert. Eine Frau, die hatte so ein Nahtoderlebnis und die hat nun etwas, das sie nicht so witzig findet. Sie heißt Louisa Peck, ist heute etwas über 60, aber sie hatte vor ein paar Jahren einen Herzstillstand. Und währenddessen hatte sie dann so ein Nahtoderlebnis. Sie wurde wiederbelebt und seitdem hat sie ein kleines Problem. Denn ihrer Aussage nach kann sie Geister sehen und die nicht so richtig von den Lebenden unterscheiden. Und sie sieht jemanden an, wenn er sterben wird, was sie persönlich als sehr belastend empfindet. Und das alles habe sich erst nach dieser Nahtoderfahrung eingestellt. Naja, das ist bestimmt nicht so toll, wenn man sowas dann ungefragt mit auf den Weg bekommt. Ja, also das ist natürlich, wenn man einen Herzinfarkt hat und dann geht es ja auch immer eine Zeit, kann es ja sein, dass es ein paar Sekunden, Minuten oder sogar geht, bis man wiederbelebt wird und das auch länger geht, und in dieser Zeit wird natürlich Sauerstoff im Hirn weg sein, das heißt es könnte bleibende Schäden hinterlassen, und es könnte natürlich sein, dass sie durch das irgend so einen Schaden hat, oder? Also nicht bezüglich, dass sie andere Menschen den Tod ansieht, sieht, wenn sie stirbt, sondern dass sie so gesagt Geister sieht, obwohl sie vielleicht einfach Wahnvorstellungen hat oder oder so, also keine Ahnung, es ist jetzt zu wenig Kontext, wir müssen vielleicht ein bisschen mehr über diese Frau wissen, aber ja, keine Ahnung, also ja, ich bin mir überlegen, ob ich es cool finden würde, Geister zu sehen, so, oder nie, also was wäre, wenn ihr auswählen könnt, entweder ihr könnt ab und zu in eurem Leben einen Geist sehen oder einmal im Leben einen Geist sehen oder nie im Leben. Also ihr wüsstet sie jetzt sofort, ihr würdet die Entscheidung bekommen, irgendwann in deinem Leben siehst du einen Geist oder du kannst die Entscheidung nehmen, du möchtest nie in deinem Leben einen Geist sehen. Wäre es interessant zu wissen, dass man nie im Leben einen Geist sieht? Ich meine, ich befasse mich so lange schon mit diesem Thema, einfach weil ich es interessant finde. Ich weiß auch nicht warum. Vielleicht ist es so, weil mich die Welt, wie sie jetzt ist, die Leute und alles drumherum mich einfach irgendwie traurig macht und nervt. Also mir macht es traurig, dass wir in einer Gesellschaft leben, wo das Wichtigste ist, was du bist und nicht, wie es dir geht. Oder? So, das Wichtigste ist, was hast du gelernt, was arbeitest du, wie viel verdienst du, was hast du für ein Auto, wo wohnst du und so, anstatt einfach, hey, wie geht's dir, was möchtest du gerne machen, also dass man uns sagt immer, man kann alles machen, was man möchte, aber das stimmt gar nicht, wir haben eine Auswahl und wir können aus dem wählen, oder? Aber das ist wie bei McDonald's, wenn du sagst, ja, du hast eine Auswahl, aber du hast halt Big Mac, Chicken Nuggets und so. Und dafür hast du einen Veggie-Burger, etwas zum Beispiel, für einen Vegetarier. Aber du hast vielleicht gar nichts, du magst allgemein die Küche nicht von McDonald's. Oder? Und dann ist das ist bei mir irgendwie so, oder man sagt, ja, du kannst das machen und das machen. So ein Teil der Gesellschaft werden. Ja, aber wenn ich auf nichts von dem Bock habe und das Einzige, was ich machen möchte, eigentlich für mich unmöglich ist zu machen, weil ich entweder das Geld nicht habe, um mich auszubilden oder weiterzuentwickeln, oder auch nicht die Intelligenz habe oder einfach, keine Ahnung, zu jung bin zum Wissen, was ich möchte, oder? Und das finde ich halt, das ist so die Gesellschaft, ich habe mich mit dem abgefunden, oder? Aber ich finde es trotzdem habe trotzdem Mühe damit. Ich meine, ich selber arbeite sehr gerne. Ich habe auch einen Job, den ich liebe und den ich mir auch, also ich bin sozusagen wie meine Verlobte auch. Wir sind zwei, sagen wir so, Semi-Workaholics. Oder? Wir arbeiten
sehr viel und auch sehr gerne. Und das ist ein Hauptbestandteil von unserem Leben. Und nicht so wie die anderen, wann ist eigentlich 17 Uhr und dann motzen, dass sie morgen wieder arbeiten müssen. Nein, bei uns ist das wirklich konstruktiv. Hey, was kann ich machen, damit die Firma besser wird, damit damit ich mich weiterentwickle, was ich noch und so, oder? Also wirklich froh, ich freue mich, aber Montag ist für mich einer von meinen liebsten Tagen. Ich freue mich eigentlich immer auf die Arbeit. Aber trotzdem, ich meine, was ist, wenn jemand zu mir kommen würde und sagen, hey, look, du musst, wenn du nicht mehr arbeiten möchtest, dann kannst du jetzt aufhören, du musst nie mehr für irgendetwas bezahlen, oder? Du bekommst alles, was du möchtest, oder? Du kannst dir eine Wohnung aussuchen, natürlich muss es real sein, oder? Es muss so, nicht ich habe jetzt die größte Villa auf der Welt und das schönste Auto auf der Welt, aber so die Grundbedürfnisse sagen so, hey, look, du hast lebenslang bekommst du Essen pro Tag so und so viel, also das kannst du auswählen natürlich. Sag mal, du kommst ein Budget über, oder? Jemand sagt zu dir, du hast 200 € pro Tag, wo du benutzen kannst und die Wohnung, du kannst eine auswählen, die sind frei, oder? In Größe, jeder gleich groß, oder? Sagen wir, jeder bekommt eine 2 Personen, 4,5 Zimmer Wohnung, 1 Person, 2,5 Zimmer Wohnung, zum Beispiel. Und die sind frei, du kannst da auswählen, oder? Du musst keine Miete zahlen, nichts. Jeder bekommt 200 € pro Tag, wo er für Essen, Kleidung so kann brauchen, oder? Wenn er das mir würde sagen würde und mir das anbieten würde, und es geht ja da um Essen, also Nahrung und Wohnung, oder? Und alles andere könnte ich dann mit diesen 200 pro Tag, lebt man ja gut, bei 200 pro Tag, das sind etwa 6.000 €, oder? 6.000 € pro Monat, wo man einfach bekommt. Da muss man ja nicht arbeiten, oder? Bloß du keine Wohnung zahlen. Wenn jemand mir das sagen und ich müsste nicht mehr arbeiten gehen, ich würde, keine Ahnung, ob ich das machen würde, aber eigentlich, und ich keine Ahnung, und ich liebe meinen Job. Die meisten lieben ihren Job nicht, möchten immer etwas anderes machen und so. Die würden aufhören arbeiten. Ich glaube, die meisten, die ich kenne, würden sofort aufhören arbeiten, oder? Ich weiß nicht, ob ich würde. Ich würde vielleicht reduzieren oder, ja, keine Ahnung, aber ich glaube, aufhören würde ich nicht. Aber im Grundsatz, so, stellt euch mal vor, es wäre so ein Leben. Stellt mal vor, wir hätten etwas aufgebaut, wo Häuser und Wohnungen für jeden frei zur Verfügung stehen. Das heißt nicht, du kannst einfach nur mal rein, aber es ist so, hey, die Wohnungen werden für euch gebaut, bezahlbar und auch fair, oder? Nicht so wie andere motzen, hey, wieso ist dort eine syrische vierköpfige Familie aus Syrien da eingewandert und hat eine 5-Zimmer-Wohnung mit Balkon und alles. Ja, klar finde ich das auch unfair, aber die Familie kann ja auch nicht dafür, dass sie das bekommt, oder? Das ist im System ein Problem. Aber das heißt auch nicht, dass sie in einer Einzimmerwohnung die 5. leben müssen. Fair, oder? So zum sagen, hey, das ist fair. Wie kann man das definieren? Was ist für wem fair, oder? Was wer bekommt? Wir können es jetzt erstmal so sagen, jeder, der jetzt die Wohnung, wo er jetzt hat, wird sofort ab Ende Monat keine Miete bezahlen müssen, oder? Aber er behaltet die Wohnung. Und er kann zum Beispiel so lange drin bleiben, oder? Bis einer frei wird. Und es gibt immer wieder Leute, die ziehen aus oder die sterben und so. Und dann gibt es normal einen Bewerbungsprozess. So, versteht ihr, irgendeine Lösung könnte man ja finden. Weil wo leben muss jeder, oder? Niemand sollte obdachlos sein in einer Welt, in der die Person nicht freiwillig gekommen ist und nicht für das System selber gewählt hat oder sich das erhofft hat oder erbaut hat, oder? Und da finde ich so, Wohnen, Essen, Trinken, so, das sollte kostenlos sein. Also versteht mich nicht falsch, nicht kostenlos, in dem Sinn einfach die Hauptnahrungstabelle, zum Beispiel so Reis, Gemüse,
Kartoffeln und so. Und Fleisch sollte verboten werden. Und Schlachtungen. Aber dafür ist alles das kostenlos. Aber die Bauern und all die das uns ermöglichen, die werden bezahlt dafür, oder? Die werden vom Staat unterstützt, oder? Die gehören unter ihnen sozusagen. Und das Gleiche mit den Häusern. Es kann nicht sein, dass Leute Häuser besitzen, mehrere Immobilien besitzen, in meinen Augen. Das sollte eigentlich nicht sein. Es sollte sein, hey, das ist deine Wohnung, du besitzt die jetzt, oder? Und da kann man schon sagen, alles was dann über Luxus geht, alles was über eine, sagen wir, 4,5 Zimmer Wohnung geht, wenn du, ich meine, wie gesagt, 4,5 Zimmer Wohnung nur für 4 bis 5 Personen und dann 3,5 Zimmer Wohnung nur für 2,5 Zimmer Wohnung für einen. Es kann nicht sein, dass jemand alleine ist und 3,5 Zimmer Wohnung hat und 2 Personen eine 5,5 Zimmer Wohnung. Versteht ihr, wie ich meine, oder? So fair gelöst. Aber dann geht es in die Luxusdinge, oder? Wenn es so Häuser gibt, Maisonette-Wohnungen und Villas und so. Die natürlich, die kann man dann schon sagen, ja okay, die kann man mieten, kaufen und so. Und da kann jeder selber wissen. Ich meine, wenn ich 200 Franken bekomme pro Tag für Essen zum Beispiel und Wohnung ist kostenlos und ich wohne hier und das Essen bekomme ich Gemüse, einen Anteil, zum Beispiel sagen wir Reis, Gemüse, Wasser, ein paar Liter bekommst du immer gratis. Aber jeder hat natürlich eine Grenze, du kannst nicht alles, aber jeder hat so seine Ration, wo er bekommt. Und alles andere kostet Geld. Dann kannst du ja immer noch arbeiten gehen. Also wenn ich die 6.000 einfach so bekommen würde und ich sage, ja, aber ich will ja trotzdem 100% noch arbeiten und dann nochmal 6.000 habe zum Beispiel, dann habe ich 12.000, dann ist das so. Aber muss nicht. Viele würden dann sagen, 6.000, das reicht mir, oder? Aber die können sich dann auch ein Auto leisten oder eine Villa mal oder ein Ferienhäuschen und so. Und dann ist das anders, oder? Aber dann ist wenigstens mal jeder abgedeckt. Versteht, wie ich meine? Das ist so, dass ich weiß auch nicht, wie ich auf das Thema jetzt gekommen bin. Bei Mythenmetzger sind wir diskutieren und jetzt bin ich da voll in Deep Talk drin. Aber was ist das Thema gewesen? Das mit der Hellserien, wo ich gesagt habe, ob man entscheiden könnte, wenn du es entscheiden könntest, du würdest in deinem Leben mal einen Geist sehen oder nicht, was würdest du lieber, oder? Ja, das Gleiche wie wenn du entscheiden könntest, würdest du wissen wollen, wenn du stirbst, oder nicht? Ist auch so schwierig, oder? Auf einer Art ist es natürlich von Vorteil, wenn man das weiß, oder? Aber auf einer Art ist es so blöd, dass man, also stellt euch mal vor, ihr wisst jetzt, ihr sterbt heute in 20 Jahren, sagen wir mal so. Du weißt jetzt plötzlich, du hast bekommen, ja, ich will wissen, wenn ich sterbe, am 18. April 2046 stirbst du. Was würdest du ändern? Oder du sagst zum Beispiel, du stirbst in 10 Tagen, was würdest du ändern? Viele würden sagen, ja, ich würde auf alles scheißen, ich würde doch das und das und das machen. Aber wieso macht man das nicht, oder? Man stirbt jetzt sowieso. Ja, das ist ein Unterschied, ob ich weiß, wenn ich sterbe oder nicht. Nur wenn ich weiß, wenn ich sterbe, würde ich Dinge ändern, weil ich denke, aber wenn ich es nicht weiß, dann nicht. Das ist auch so etwas. Wir hangen uns an Leben so fest, aber machen nichts daraus, oder? Wir sagen immer, ja, ich habe keine Zeit, ich muss arbeiten. Ja, ich habe keine Zeit, ich bin müde von der Arbeit. Oder ich muss noch das machen, muss morgen früh raus und so. Oder? Aber eigentlich sollte man das Leben so haben, dass man sagen muss, ja, ich freue mich, morgen muss ich früh raus. Ich freue mich auf den Tag, ich freue mich auf meine Arbeit oder was auch immer. Oder? Aber würde das wegfallen, wenn wir jetzt wieder dem Thema sind, würde das wegfallen, dass man Miete, Steuern und Grundbedürfnisse für das bezahlen müsste, dann wären alle glücklich. Aber klar, macht sie natürlich nicht. Oder? Steuern alleine. Es ist ja ein Grund, wieso wir Steuern zahlen. Nicht damit sie bei uns da irgendetwas machen, wo wir sowieso nicht möchten. Sondern das ist,
was ist das, die Bedrohung, das Bedrohlichste für ein Land, also für einen Politiker oder für die Regierung, ist das Volk. Und wenn wir zu viel Macht hätten, zu viel Geld haben, zu viel Zeit haben, dann sind sie am Arsch. Und darum gibt es Steuern. Oder? Und darum ist alles so teuer. Oder? Das ist wie ein Tier, oder? Viele sagen, zum Beispiel haben die den Hund an der Leine, oder? Wieso hast du den Hund an der Leine? Damit er ist unberechenbar. Du weißt nicht, was er machen kann, wenn du ihn nicht an der Leine hältst. Oder? Wenn kein Hund an der Leine wäre, und ein Hund allein ist ja nicht gefährlich eigentlich. Aber wenn du 10 Hunde begegnest, die aggressiv sind, ist er für dich gefährlich. Aber wenn du ihn ein Leben lang im Käfig hattest und an der Leine, ist es dann so, wie sagt man, ist es ja klar, dass die Hunde auch aggressiv werden. Oder? Und so ist es mit den Tieren, so ist es mit der Regierung, mit uns. So traurig das ist, aber das ist so. Es gibt sonst keinen Grund in meinen Augen, dass wir so viel Steuern zahlen müssen, dass wir überhaupt Steuern zahlen müssen. Eigentlich sollte die Regierung ja auf uns schauen und sagen, hey, wir möchten die Wirtschaft ankurbeln. Und wie kurbelt man die Wirtschaft an? Indem man rausgeht, das Geld ausgibt. Und wenn sie sagen würden, ja da, wir schenken euch Wohnungen, damit ihr, oder wir reduzieren die Steuern auf die Hälfte oder gar keine Steuern zum Beispiel, dann hätten wir mehr Geld, um die Wirtschaft anzukurbeln. Versteht ihr? Ja, das ist so ein Thema. Komm, schauen wir mal weiter, das werde ich hier nie fertig. Liebe Mythengemeinde, habt ihr euch schon mal überlegt, was passiert, wenn das Licht ausgeht? Also ich meine jetzt nicht in eurem Schlafzimmer, da kann ja dann alles Mögliche passieren, sondern... Also ich habe mal gehört, ich weiß nicht, ob das ein Mythos ist, habe ich nie mehr davon gefasst, wenn die Sonne aufhört zu leuchten, haben wir noch 8 Minuten, bis wir sterben unter Asche oder irgendetwas so, unter Asche, unter Dunkelheit. Also sterben nicht gleich, oder? Aber einfach, doch sterben, glaube ich, oder? Ich bin so schlecht in dieser, wenn es um so Astronomie geht und Astronomie oder Astrophysik und so. Das hat mich auch nie so interessiert, weil es für mich immer so, alles was so extrem viele Zahlen, so von Millionen Jahren oder auch so wie die Ausgrabungen, das ist 8 Milliarden Jahre alt. Darum hat mich Dinosaurier nie interessiert. Ich denke so, ich kann mir das nicht vorstellen, das ist zu weit entfernt für mich. Jetzt da bei der Entfernung und beim anderen von den Jahren her. Auf der Erde, wenn die Sonne erlischt. Da ist jetzt nochmal eine kleine Studie herausgegeben worden mit so ein paar Korrekturen, die erklärt, was so nach und nach passieren würde. Und ganz generell kann man sagen, das kann einen dem Nachmittag dann schon mal verderben. Also nehmen wir einmal an, die Sonne würde plötzlich ausgehen. Knips, aus. Zunächst einmal würden wir das gar nicht bemerken, weil das Licht der Sonne bis hierher 8 Minuten braucht. Bin nicht stark, 8 Minuten, hab gewusst. Aber nach diesen 8 Minuten wird es dann überraschend schnell dunkel. Der ganze Planet wäre in Dunkelheit gehüllt. Der Mond wäre nicht mehr zu sehen, weil das Mondlicht immer noch das Licht der Sonne ist, so dass nur noch die Sterne am Himmel zu sehen werden. Da fast alles Leben auf der Erde auf Photosynthese angewiesen ist, entweder direkt oder indirekt, würden die Dinge sehr schnell schlechter werden. Die meisten Spezies würden im Dunkeln verhungern, einschließlich Menschen, da es unmöglich wäre, draußen etwas anzubauen und die Energiequellen bald schrumpfen würden. Aber schon weit davor würden die Temperaturen überall auf der Erde unter den Gefrierpunkt fallen, und zwar weit darunter. Die ganze Welt würde in einen ewigen, eisigen Winter gestürzt und fast alles Leben würde getötet. Außerdem würde die Erde ohne die Sonne, um die alle Planeten unseres Sonnensystems kreisen,
einfach in die Tiefe des Weltalls abdriften. Mit genügend Vorwandzeit könnten eventuell ganz wenige Menschen unter der Erde existieren, und zwar sehr tief unter der Erde und dort die geothermische Wärme nutzen. Aber was wäre das für ein Leben? Es gibt aber einige Organismen, die das Ganze an der Erdoberfläche überleben könnten. Das wären zum Beispiel die Bärtierchen. Das Erlöschen der Sonne, das wäre so das schlimmste Aussterbeereignis, das man sich so vorstellen könnte. Ja, wenn ich ehrlich bin, so wirklich gut klingt das nicht, auch wenn diese Studie sagt, dass wir da uns keine Sorgen machen müssten, weil das nicht passieren wird. Ich meine, mich persönlich würde es nicht stören, ich säß da schon lange in meiner Kryokammer. Sind wir mal ehrlich, ich kenne das, ihr kennt das, man liegt abends im Bett, will schlafen, aber diese verdammten Geister, die lassen einem keine Ruhe. Naja, zumindest einer Familie aus London geht das so. In deren Wohnung geschehen seltsame Dinge und das Ganze scheint sich irgendwie auf so eine Kammer zu konzentrieren. Die haben dann da mal eine Kamera aufgestellt und ich habe das Ganze mal zusammengeschnitten, weil das Video minutenlang geht. Schauen wir uns das mal an und hinterher könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet. Wie der Vater der Familie beschreibt, soll sich das Ganze eben auf diese kleine Kammer da links konzentrieren. Welche Kammer, Mann? Das da, oder was? Da links. Oder was? Okay. Also das ist jetzt etwas runtergefallen. Also das sehe ich nur 2 Stühle, oder bin ich blind? Das sind 2 Stühle, das sind Stofftiere. Da ist eine Wäscheleine, oder wie sagt man der Wäschescheiß. Da ist eine Tür, da Wäschmaschine. Und Dings, ja, also das ist runtergefallen vielleicht, weil das vibriert, also weil die an ist und so da. Steht die Tür, die gleich alleine aufgeht. Von da heraus soll das Ganze also stattfinden. Aha. Ja, der Geist, der mag offensichtlich keine Stofftiere, aber er scheint gerne mit dem Spielzeug des Kindes zu spielen. Das Kind reagiert zunächst nicht, aber jetzt gleich dann bei dem Vorfall schon. Ja, und immer wieder ist es die Türe zu diesem Spind. Ja, es gibt sicher Angenehmeres, als derartige Vorkommnisse in der Wohnung zu haben. Ja, da guckt doch erstmal die Katze, die haut dann auch ab. Aber immerhin ist dieser Geist ja nicht offen aggressiv in irgendeiner Weise. Ja, was... Er mag einfach keine geschlossenen Türen. So wie wir haben auch eine Katze, die miaut immer, weil Türen geschlossen sind. Und ihr? Schreibt's mal in die Kommentare. Ja, das ist halt so ein typisches so Video, aber dass genau das aufgegriffen wird in dem Mainstream von Millionen. Ich frage mich dann ab und zu, haben die das dann zum Beispiel, es gibt ja so Checker, wo da sagen, ey, das wirkt nicht inszeniert, aber ja, schwarz-weiß, Nachtsichtkamera, irgendwie, kannst du ja 1000 Dinge inszenieren. Aber ja, solche Videos, darum schaue ich auch, also ich schaue schon immer noch so Geistervideos und so, aber solche finde ich fast gar nicht mehr interessant, also ja, weil das einfach zu viel selber, also so viel könnte da passieren, oder? Aber klar, ich meine, mir würde es wahrscheinlich auch nicht glauben, wenn jetzt plötzlich dahinter einfach eine Türe zuschlägt oder so, oder da irgendwie die Schubladentür aufgeht plötzlich oder so. Was ich aber interessanter finde, ist auch Orbs. Mit Orbs kannst du mich, ich würde Orbs, immer wenn ich Leon TV zum Beispiel schaue und einer schreibt in den Kommentaren, hey, dort und Timestep bei seinen Analysenvideos, dort und dort sieht man ein Orb. Ich sage immer, hey, ignoriere diese Orbs, interessiert, also Orbs und Schattendinger, keine Ahnung. Wenn es so auffällige Schatten sind, wo man wirklich weiß, dort, also sieht, das muss irgendetwas sein. Wie beim Xander Stories Video da, wo er dann vor dieser Kapelle da gewesen ist, das war ja krass. Aber sonst, ich möchte jetzt, mich interessieren nur noch Gestalten. Also Geister oder Gestalten, die sich zeigen. Sonst interessiert es mich eigentlich nicht groß. Klar, wenn sich so Puppen bewegen oder so,
meine, wo ich Dennis König da gesehen habe, in dem Annabelle, bei den Warrens dort, wenn man dann so sehen würde, wie die Puppe den Kopf dreht oder keine Ahnung, Geräusche irgendwo kommen oder so, aber diese ganzen Spiritboxen und so, das. Meine Lieben, lehnt euch jetzt mal zurück und hört euch das Folgende an. Das hier ist die Seite des British Medical Journal. Das ist eine Website, auf der wissenschaftliche Studien veröffentlicht werden. Das heißt eine Wissenschaftsseite. Und 1997 ist hier dieser Artikel erschienen, den ihr dort seht. Und der beschreibt einen Fall, den sich niemand aus der Wissenschaft auch nur ansatzweise irgendwie im Rahmen ihrer Wissenschaft erklären kann. Und seitdem versucht man verzweifelt irgendetwas zu finden, was diese in Anführungsstrichen. Also habe ich gelesen, eine Frau hat halluziniert, dass Stimmen ihr gesagt hat, dass sie einen Tumor hat und dann hatte sie einen Tumor. Also sie hat das dann einfach kontrollieren gegangen und es kam raus, dass sie einen Tumor hatte. Psychose wohl begründen könnte und wie das Ganze überhaupt sein kann. Ich habe vor Jahren schon einmal darüber berichtet, da waren wir hier, glaube ich, 80.000 in der Mythengemeinde. Jetzt sind ja erheblich mehr hinzugekommen. Und ich komme jetzt darauf zurück, weil gerade gestern dieser Artikel hier erschienen ist, ebenfalls auf einer Wissenschaftsseite namens Life Science. Und ihr seht, diese Seite nennt das Ganze selbst ein diagnostisches Dilemma. Und diese Geschichte, die ist nun wirklich ausführlich, medizinisch, wissenschaftlich bestätigt. Und ich muss selber sagen, das ist echt ein Knaller. Diese Patientin, die wurde Mitte der 1940er Jahre geboren. 1984, da saß sie zu Hause und las ein Buch. Und als sie dieses Buch, übrigens etwas über Gartenarbeit, las, da hörte sie plötzlich deutlich eine Stimme. Und diese Stimme, die sagte zu ihr, bitte haben Sie keine Angst. Ich weiß, es muss schockierend für Sie sein, mich so mit Ihnen sprechen zu hören, aber das ist der einfachste Weg. Mein Freund und ich haben früher im Kinderkrankenhaus in der Great Ormond Street gearbeitet und wir möchten Ihnen helfen. Diese Patientin, die sagte, die körperlosen Stimmen haben versucht, sie von ihrer Aufrichtigkeit zu überzeugen, indem sie ihr 3 Informationen lieferten, die diese Patientin nicht kannte, und sie schlugen vor, deren Wahrhaftigkeit als Beweis zu überprüfen, als Beweis dafür, dass diese Stimmen ihr Botschaften überbringen konnten. Diese 3 Dinge, die sie überprüfen sollte, die hat... Ja, aber ich stelle mir das jetzt so vor, es wird einfach jetzt eine Stimme kommen aus dem Nichts. Ich würde ja zu Tode erschrecken und weiß nicht, ich würde das Haus abbrennen. Nein, ich keine Ahnung, was ich machen würde, aber würde ich dann mit diesen antworten? Ja, ich würde wahrscheinlich schon antworten. Also wenn einer mir sagen würde, so, ey, keine Angst, sorry, ist komisch, ich bin ein Geist oder so, erschrecken Sie nicht, dann würde ich so sagen, nee, hä? Also, versteht ihr? Aber irgendwie, keine Ahnung, irgendwie schon... etwas mit ihrem Umfeld zu tun. Bei der Überprüfung bestätigte sich dann das, was diese Stimmen ihr gesagt hatten. Nichtsdestotrotz war diese Frau erschrocken und besorgt und sie begab sich zu einem Psychologen. Das Ganze war in einer Klinik und es waren dann mehrere Psychologen, die mit ihr ein Gespräch führten. In der Klinik kam man dann zu der Diagnose, dass die Frau eine funktionelle halluzinatorische Psychose habe. Einen Bruch mit der Realität, für die es keine klare physische Ursache gäbe. Ihr wurde dann das Medikament Thioridiazin verschrieben, ein Antipsychotikum. Nach 2 Wochen verschwanden dann diese Stimmen. Hatte Moki das schon? Schrieb der Psychiater in einem Bericht über den Fall. Die Patientin machte dann Urlaub. Obwohl sie weiterhin dieses Thioridiazin nahm, kamen die Stimmen zurück und sagten ihr, sie müsse sofort nach Hause und sich in eine medizinische Behandlung begeben. Sie drängten diese Frau, einen Hirnscan machen zu lassen, weil sie einen Tumor habe. Zunächst wurde das komplett abgelehnt, weil es überhaupt keine klinische Rechtfertigung für so eine teure Untersuchung gab. Es wurde auch angedeutet, dass die Frau so ein bisschen panisch war,
weil sie an das glaubte, was ihr diese Stimmen sagten. Ihr Psychologe, der schaltete sich ein und Ja, also ich würde das natürlich auch glauben. Weil, wenn man schon Stimmen hört, mit denen man redet, dann glaubt man das doch auch, oder? Dann denkt man, also das bleibt einem doch und man müsste es abklären. Also es wäre ja dumm, wenn ich sagen würde, nein, so ein Mist glaube ich nicht. nahm Kontakt zum Krankenhaus auf. Er schilderte ihren Fall und hielt es für medizinisch förderlich, wenn man diesen Scan machen würde. Das Krankenhaus erklärte sich dann einverstanden und es wurde dieses CT gemacht. Während dieser Untersuchung oder davor wurde sie in diesem Krankenhaus so ein bisschen wie eine Verrückte behandelt. Man fragte sie mit so einem mitleidigen Blick, was die Stimmen denn gesagt hätte, was sie Schlimmes hätte. Und diese Frau, die medizinisch überhaupt keine Ahnung hatte, die sagte den Ärzten dann, diese Stimmen hätten ihr gesagt, sie hätte ein Paraphalcin-Meningiom. Das ist ein Tumor, der zwischen diesen beiden Gehirnhälften wächst. Die Ärzte machten dann die Untersuchung und sie mussten dann mehr oder minder erschrocken feststellen, dass das Ganze so war, wie die Frau sagte. Im Übrigen etwas, was man selber gar nicht, überhaupt nicht, in keiner Weise irgendwie an sich feststellen kann. Aber vor allem so, wenn alle dich für verrückt halten und man sagt, nein, untersucht, ich weiß, dass ich das habe, es ist irgendwie so, man kann ja nur verlieren, sozusagen. Weil, hat man recht? Hat man den Tumor? Hat man nicht recht, ist man blem. Also versteht, was ich meine? Und alle halten sie für blem. Das ist eigentlich eine scheiß Situation, oder? Ich meine, was möchtest du dann? Hoffentlich habe ich den Tumor, damit ich es denen zeigen kann. Ja, du hast einen Tumor, yes. Ah, nö, scheiße. Psychiater und der leitende Neurochirurg der Klinik empfahlen eine Operation zur Entfernung des Tumors. Die Stimmen sagten dann zu ihr, dass sie der Entscheidung voll und ganz zustimmten. Den Tumor, den die Ärzte entfernten, der war 6,4 cm lang und 3,8 cm breit. Als die Frau nach dieser Operation wieder zu sich kam, hörte sie ein letztes Mal die Stimmen, die ihr sagten, wir freuen uns, Ihnen geholfen zu haben. Auf Wiedersehen. Dies ist der einzige jemals in der Medizin so aufgetretene Fall. Es gab für diesen... Was würdet ihr jetzt sagen, dass das Geister sind oder so? Oder dass sie spinnt? Oder dass das vielleicht so Montauk-mäßig, Stranger Things-mäßig oder Telepathie-mäßig ist? Experiment, wo irgendwo in Amerika oder sonst irgendwo gemacht wird, wo jemand teleportiert oder Hellseher oder Zukunft oder so, oder Zufall, Glück. Oder die Geschichte ist gar nicht so entstanden, sie hat es einfach falsch weitergegeben, weil das jetzt auch so 1977 war oder so. Denn die Frau hatte keinerlei klinische Anzeichen. Ja, und seitdem sucht man in der Medizin nach einer Erklärung für diesen Vorfall. Es gibt da verschiedene Vorschläge, sowie dass der Tumor die Stimmen ausgelöst hätte und zu ihr sprach, irgendwie verursacht durch diesen Tumor. Allerdings hätte sie so auch nicht diese Diagnose stellen können. Da die Stimmen sich nach der Entfernung des Tumors verabschiedeten, geht man davon aus, dass es doch irgendwie mit dem Tumor zusammenhängt. Aber es gibt keine wirkliche Erklärung für diesen Fall. Ja, nun ist dieser Fall ja nun wirklich bestens medizinisch belegt. Und in jeder Fachzeitschrift, die über diesen Fall berichtet, da ist die Überschrift immer gleich oder ähnlich. Sie wird als diagnostisches Dilemma bezeichnet, weil offenbar etwas passiert ist, das es nicht geben kann. Es wird sich auf der medizinischen Seite klarerweise irgendwie geweigert, da etwas anderes in die Überlegung mit einzubeziehen. Zum Beispiel, dass die Stimmen echt waren. Aber gut, wenn ihr möchtet, dann könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet. Wenn euch das Video als Information gefallen hat, dann lasst mir mal einen Daumen nach oben da. Ihr wisst, dann freue ich mich und ansonsten hoffe ich, wir hören und sehen uns bei meinem nächsten Video wieder. Und bis dahin, alles Gute für euch. Ja, wie immer, geiles Video. Mythi, also, jetzt was sag ich Mythi? Weil
Leon TV nennt ja Mythenakademie Mythi, aber Mythenakademie das ist der Original Mythi. Das ist der beste, wenn es um diese Themen geht. Wirklich immer interessante Themen und er hat auch sehr angenehme Stimme, sehr sympathisch. Ja, cool.